Guten Abend miteinander und herzlich willkommen zum heutigen Panorama, moderiert aus Bern. Heute haben wir folgende 3 Beiträge für euch in der Sendung. Der 4. Teil der Serie Schweizer EM-Gruppe und ihre Kulinarik. Die Frau, die sich mit den Wespen um die Dosenclips streitet. Und das Jubiläum der Berner Katholiken. So vielfältig wie in der Schweiz ist die Bierkultur in keinem anderen Land auf der Welt. Das macht der Biersommelier Matthias Hofer von Braukunst Bern stolz. Der Manuel Moser hat sich mit ihm unterhalten. Hey, ein Biersommelier tut in erster Linie mal Bier einfach qualitativ beurteilen, sensorisch beurteilen. Er schaut, ob die gewissen Geschmacksrichtungen stimmen, gehört es zu diesem Bierstil. Auf der anderen Seite analysieren wir auch Off-Flavors. Also Fehlgeschmäcker in dem Sinn, hat das Bier irgendeine Infektion oder so. Nebenbei ist natürlich auch geschichtlich einfach sehr grosse Relevanz, dass man so ein bisschen weiss, von wo das Bier kommt, welcher Bierstil von wo kommt. Es geht vor allem um das Verkaufen, das Vermarkten und um die Sensorik als Biersommelier. Wenn wir Bierkultur hernennen, welches Land dort Europameister werden? Ja, ganz klar die Schweiz. Wir haben die höchste Brauereidichte der Welt, nach wie vor. Wir haben eine riesige Biervielfalt in der Schweiz. Wir haben Einfluss von 3 verschiedenen Braunationen. Auf der einen Seite Deutschland, die Deutschschweiz, auf der anderen Seite Frankreich, Belgien, im Welschen und die südländische Bierkultur im Tessin. Da vereinen sich wirklich ganz viele Sachen in der Schweiz. Und darum für mich ganz klar die Schweiz, von der Vielfalt her und auch von der Raffinesse her ganz klar die Schweiz. Bier und Fußball, das passt so wunderbar zusammen. Hast du eine Erklärung dafür, wieso? Ich nehme an, das liegt sicher mal daran, dass Brauereien auch mal gecheckt haben, dass Fußballfans sehr gerne sehr viel Bier trinken und dort auch sehr viel Geld in die Fußballclubs investiert haben. Auf der anderen Seite ist sicher auch so ein gesellschaftliches Ding. Fußball wird jetzt nicht von den reichsten Menschen der Welt, also sicher auch, aber nicht so in diesem Fokus. Und Bier gilt ja so bös gesagt allgemein als Getränk der Armen, oder wer sich nicht so viel leisten kann, trinkt das Bier. Ich glaube, das hat sicher auch einen riesen Einfluss und ich glaube auch das ganze gesellschaftliche Ding, zusammen ein Bier trinken, das funktioniert immer und Fußball, das verbindet so dermaßen. Es passt einfach perfekt zu einem Fußballmatch, ein kühles Bier. Was für ein Fauxpas oder was für Fehltrick kann man sich beim Biertrinken leisten? Gibt es dort was? Nein, eigentlich nicht. Also, wenn man es gerne hat, soll man es trinken, unbedingt. Auch wenn es jetzt vielleicht sensorisch gesehen nicht optimal ist, aber wer es gerne hat, soll es trinken. Falsch machen kannst du eigentlich nichts beim Bier trinken. Wenn es einfach schade ist, wenn du es direkt ab der Flasche oder ab der Dose trinkst, du verlierst 70% vom ganzen Biergeschmack. Wir nehmen 70% über die Nase auf. Aber viel Schlimmeres kannst du eigentlich nicht machen. Das ist ein bisschen schade, aber auch das ist nichts Schlimmes. Schlussendlich geht es wirklich nur ums Geniessen. Genau. Knack und Zisch. Das Geräusch kennt jeder, wenn man eine Getränkedose aufmacht. Was aber dann mit diesen Getränkedosen passiert, wissen nur die wenigsten. Die Petra Pugliafito sammelt die Dosen schon seit 8 Jahren. Aber nicht wegen der Dosen selber, sondern wegen der Verschlüsse. Was sie dann mit denen macht, zeigt euch Alina Dubach im Interview mit ihr. Also mein Name ist Petra Pugliafito, wohne in Bolligen und habe die Taschen habe ich auf dem Internet gesehen und hatte das Gefühl, das wollte ich auch machen. Ich habe dann probiert, mit Kollegen die Clips zu sammeln und nach kurzer Zeit gemerkt, dass das eigentlich gar nicht geht, dass ich da viel zu wenig habe, dass ich viel mehr brauche. Und habe eigentlich dann die ganze Geschichte abgeschrieben. Ich hatte das Gefühl, das bringst du nicht her. Bei den Ferien ist zufälligerweise jemand neben mir abgehockt, der so eine Tasche hatte. Und da war für mich klar, das ist ein Zeichen von oben. Und dort habe ich wirklich gewusst, dass ich mit dieser Sache annehmen will und dass ich einfach unbedingt eine Tasche für mich machen möchte. Die Produkte bestehen aus Verschlüssen von Getränkedosen. Die Geschichte fängt hier an, von einer Büchse, wo ich den Clip nehme. Und zwar werden nur Clips genommen, die nicht kantig sind. Und dann vereine ich die dann zusammen, sage ich jetzt mal. Das ist mit einer bestimmten Häkeltechnik, die ich das mache.
Da wird zuerst der Body gemacht und dann die Seite. Und schlussendlich wird die Tasche gefüttert, dass sie angenehm ist zum Tragen, dass man sich nicht kratzt und dass sie langlebig ist und ja, möglichst lang herhält und natürlich auch mit einem Nachhaltigkeitsgedanken gemacht ist worden. Wir machen das alles selber, von A bis Z, vom Sammeln der Clips bis hin zum Endprodukt. Und das ist eigentlich auch mein Ziel, dass die Taschen von einem Einfraubetrieb gemacht werden, mit Liebe und mit Geduld und mit einer grossen Freude und Passion. Ich lege sehr grossen Wert auf die Herkunft der Materialien, also sei es Verschluss, Ringli, Leder natürlich auch. Für mich ist wichtig, dass die Wege nachvollziehbar sind. Es ist nicht immer ganz einfach. Ein weiterer Punkt ist, für mich ist Qualität sehr wichtig. Mein Kunde soll zufrieden sein, respektive meine Kundin. Wenn irgendetwas ist, wenn etwas kaputt geht, sei es ein Ring oder der Henkel, was immer, oder hier auf der Seite, wenn aus einem Grund mal etwas gehen sollte, was ich natürlich nicht hoffe, kann man das jederzeit reparieren. Und das mache ich auch sehr gerne. Voraussetzung ist natürlich auch, dass man mit dem Produkt auch ein bisschen sorgfältig umgeht. Die katholische Kirche Bern feiert das 225. Jubiläum und gleichzeitig auch das 125. Jubiläum der Dreifaltigkeitskirche. Mein Kollege, der Max Saladin und der Urban Fink, haben einen Blick auf die Geschichte der Katholiken geworfen. Die Kirche hat immer zu feiern. Erstens Gottesdienst feiern. Ich hoffe, dass man das regelmäßig macht. Und feiern, festen tut immer gut, aber 225 Jahre katholische Kirche im Kanton Bern, was soll ein besserer Grund sein, als die 225 Jahre zu feiern? Und ich bin überzeugt, das gibt ein ganz schönes Fest. Also ich glaube, es ist wichtig, dass die Probleme, die aufgeworfen sind, gerade mit der Missbrauchsproblematik, dass man sich mit dem intensiv beschäftigt, dass man die Probleme aufarbeitet, auch wirklich schaut, was ist passiert und was nicht. Und die Kirche muss für ihre Fehler herstehen und auch bekennen, wenn man Fehler gemacht hat. Aber das soll man gleichzeitig machen. Über das, was man falsch gemacht hat, soll man das nicht vergessen, was gut geht. Und die Kirche ist viel mehr als Missbrauch. Also die Kirche einfach auf Missbrauch zu reduzieren, wäre völlig falsch. Also die Kirche hat einen grossen Reichtum zum Glück über ihre Fehler raus. Also es gibt immer mehr Gutes, da bin ich überzeugt, als Schlechtes, weil wenn das der Fall wäre, dass es mehr Schlechtes gibt als Gutes, dann gibt es die Kirche gar nicht mehr. Also der Kirchenbau und die Einweihung 1899 war ein Geschenk für die römisch-Katholiken in Bern. Das 19. Jahrhundert, vor allem ab dem Kulturkampf nach 1870, war sehr schwierig. Man hat die Kirche verloren, die erste Kirche, die man gebaut hat, Peter und Paul. Und da ist natürlich, ja, man kann sagen, die Dreifaltigkeitskirche war eine Art Erlösung in Anfangs- und Schlusszeichen. Man hatte wieder eine eigene Kirche, die man gross hergestellt hat. Man wollte ein Zeichen setzen. Wir sind hier, wir sind präsent, wir sind sichtbar. Und das hat sicher im kirchlichen Leben natürlich einen grossen Antrieb gegeben. Und die Dreifaltigkeit hat bis heute eine besondere Bedeutung, weil doch eben die Pfarrei Dreifaltigkeit Mutterpfarrei war und ein Sammelpunkt über die Stadt Bern raus. Jetzt schalten wir noch kurz ins Plattform J-Studio zum Matthias Mast. Er erzählt, wer er heute in der Talksendung «Zusammen im Zentrum» als Gast hat.
Erst seit 225 Jahren gibt es die katholische Kirche wieder in Bern. Und erst seit 125 Jahren haben Katholiken eine eigene Kirche, nämlich die Dreifaltigkeitskirche. Es gibt also ein Doppeljubiläum und bei mir ist, ich sage jetzt mal, Hochwürden. Es ist der Rudi Heim, er ist Pfarrer und zuständig für die katholische Kirchengemeinde. Das war es also schon wieder mit dem heutigen Panorama. Mehr Infos zu den einzelnen Beiträgen findet ihr wie immer unter www.plattformj.ch. Jetzt geht es noch weiter mit dem Wetter mit den Kollegen von Meteo News. Merci vielmals fürs Zuschauen und einen schönen Abend miteinander. Das Wetter wird euch präsentiert von Made in Bern. Bärenstarke Sommerferien. Made in Bern. Böse Zunge behauptet, der Böck ist verantwortlich für den bislang bescheidenen Sommer. Morgen soll er verbrannt werden. Herzlich willkommen bei Ihrem Plattform J-Wetter für den Kanton Bern. Ja, von Frankreich uns schiebt das Tief feuchte Luftmasse zu uns. Das Tief wandert bis am Sonntag weiter und zum Wochenstart erreicht uns wieder trockenere Luft. Da die Bodendruckverteilung relativ flach ist, geht die Gewitterlotterie weiter. Ja, wer morgen den Wecker stellt, startet der Neutag zum Teil noch mit ein kleinen Sonnenschein. Und sonst zeigt sich der Himmel wechselnd und bis stark bewölkt und schon am Vormittag ziehen von Westen her neue, teils kräftige Regengüsse auf. Lokal können die Gewitterung durchsetzt sein. Auf den Abend kommt dann ein bisschen Ruhe in die Wetterküche. Im Oberland brauchen wir ein bisschen länger Geduld. Mit einem schwachen bis mäßigen Westwind bleiben Temperaturen bescheiden unter den 20 Grad und auf den Bergen da bläst ein mäßiger Wind und der kommt aus westlichen Richtungen. Ja, am Sonntag hat die Sonne einen schweren Stand gegen viele Wolken. Es sollte meist trocken bleiben. Im Oberland kann es vereinzelt nass werden. In die neue Woche starten wir sonnig und sommerlich. Jedoch sind am Montag und am Dienstag im Oberland lokale Gewitter im Tagesverlauf nicht ganz auszuschließen. Danach sind sich Modelle noch nicht ganz einig. Nach aktuellem Stand geht es mit teils Regen und Gewitter weiter und der Sommer der lässt noch auf sich warten. Das war es von meiner Seite. Herzlichen Dank fürs Zuschauen und einen super Start ins Wochenende. Ade miteinander.